Guten Tag. Good afternoon. Alles Gute zum Geburtstag. Happy birthday. Bitte ruf mich an. Please call me. Es ist lecker. It's delicious. Ich werde dich lehren. I'll teach you. Männlich oder weiblich? Male or female? Bist du hungrig? Are you hungry? Ruf mich an. Give me a call. Ich fürchte mich nicht. I'm not afraid. Wo waren Sie? Where were you? Ich bin ein Anfänger. I'm a beginner. Hast du Angst? Are you afraid? Wie lange ist es? How long is it? Wie läuft das Geschäft? How's business? Ist es möglich? Is it possible? Erzähl es mir bitte. Please tell me. Das sieht alt aus. That looks old. Ich bin John Smith. I'm John Smith. Auf Wiedersehen, B. Goodbye, Bill. Ist das ein Buch? Is that a book? Ja, es ist meins. Yes, it's mine. Was ist das? What are these? Da sind sie. There they are. Das sind meine. Those are mine. Ich gehe nach Hause. I'm going home. A ist gleich B. Is equal to B. Eine bevölkerungsreiche Stadt. A populous city. Alles ist nicht verloren. All is not lost. Sind Sie verheiratet? Are you married? Aaron arbeitet hart. Aaron works hard. Baseball macht Spaß. Baseball is fun. Bob ist so naiv. Bob is so naiv. Bring sie hier. Bring them here. Aber ich bleibe. But I will stay. Kann ich mir $5 leihen? Can I borrow $5? Kann ich es anprobieren? Can I try it on? Können Sie mich hören? Can you hear me? Kannst du mir erzählen? Can you tell me? Bis später. Catch you later. Glückwünsche.
Congratulations. Könnte besser sein. Could be better. Essen ist fertig. Dinner is ready. Schlage ihn nicht. Do not beat him. Geh da nicht hin. Do not go there. Die Hausaufgaben machen. Do the homework. Isst du Fleisch? Do you eat meat? Kennst du ihn? Do you know him? Genau richtig. Exactly correct. Kerngesund. Fit as a fiddle. Vergiss die Vergangenheit. Forget the past. Gib es ihnen. Give it to them. Gott vergibt dir. God forgive you. Golf ist so hart. Golf is so hard. Schön dich zu sehen. Good to see you. Einen schönen Tag noch. Have a nice day. Er kam spät an. He arrived late. Er benimmt sich am besten. He behaves best. Er kann nicht studieren. He cannot study. Er hat sein Bestes getan. He did his best. Er hat nicht geklappt. He did not work. Er hat einen Freund. He has a friend. Er hofft, zu gewinnen. He hopes to win. Er verletzte sich. He hurt himself. Er ist ein böser Junge. He is a bad boy. Er ist ein großer Junge. He is a big boy. Er ist gefährlich. He is dangerous. Er ist mein Vater. He is my father. Er ist nicht da. He is not there. Er sah wütend aus. He looked angry. Er hat es abgeholt. He picked it up. Er sah eine Spinne. He saw a spider. Er verkauft Pferde. He sells horses. Er singt ein Lied. He sings a song. Er verschwendet es. He squanders it. Er erzählte eine Geschichte. He told a story. Er wollte Geld. He wanted money. Er war ein Führer. He was a leader. Er war müde. He was fatigued. Er wurde bestraft. He was punished.
Er war so müde. He was so tired. Er sprach. He was speaking. Er war sehr alt. He was very old. Er wird zu spät kommen. He will be late. Wie wäre es mit Wasser? How about water? Wie klug ich bin. How clever I am. Wie fühlst du dich? How do you feel? Woher weißt du das? How do you know? Wie geht's? How is it going? Wie alt sind Sie? How old are you? Ich bin ein Handwerker. I'm a handyman. Ich fürchte nicht. I am afraid not. Ich bin todmüde. I am dead tired. Ich bin in Eile. I am in a hurry. Ich gehe ins Bett. I am off to bed. Ich bin über 40. I am over 40. Ich bin ganz gut. I am quite well. Ich bin ziemlich schüchtern. I am rather shy. Ich bin arbeitslos. I am unemployed. Ich aß etwas Reis. I ate some rice. Ich bin anderer Ansicht. I beg to differ. Ich kann meinen Job machen. I can do my job. Ich kann nicht weitermachen. I cannot go on. Ich ertrage nicht. I cannot stand. Ich kann dich riechen. I can smell you. Ich habe mir in den Finger geschnitten. I cut my finger. Ich habe es nicht getan. I did not do it. Ich tue alles. I do everything. Ich mag es nicht. I don't like it. Ich will es nicht. I don't want it. Ich fühle mich fiebrig. I feel feverish. Ich fühle mich mächtig. I feel powerful. Ich hasse seinen Mut. I hate his guts. Ich muss gehen. I have to leave. Ich hörte ihn weinen. I heard him cry. Ich hoffe, sie passen. I hope they fit. Ich kenne meine Sachen. I know my stuff. Ich habe meine Uhr verloren. I lost my watch. Ich liebe Baseball. I love baseball. Ich klingelte.
I rang the bell. Ich sollte wirklich. I really should. Ich sah einen Soldaten. I saw a soldier. Ich habe gesehen, dass er es tut. I saw him do it. Ich wusste kaum. I scarcely knew. Ich sehe ihn täglich. I see him daily. Ich werde es nehmen. I shall take it. Ich hoffe es nicht. I sure hope not. Ich schwöre, ich werde. I swear I shall. Ich glaube, sie machen. I think they do. Ich versuchte mein Bestes. I tried my best. Ich drehte mich um. I turned around. Ich tippe zu viel. I type too much. Ich möchte sprechen. I want to speak. Ich möchte besuchen. I want to visit. Ich wollte sehen. I wanted to see. Ich war ein Maler. I was a painter. Ich war nicht dabei. I was not there. Ich war nicht bereit. I was unwilling. Ich habe mich gewundert. I was wondering. Ich werde geliebt werden. I will be loved. Ich melde mich. I will call you. Ich werde mich hinsetzen. I will sit down. Ich würde gern. I would like to. Ich würde gern. I would love to. Ich bin Amerikaner. I'm an American. Ich bin nicht verheiratet. I'm not married. Ist er ein Lehrer? Is he a teacher? Ist es Nummer 17? Is it number 17? Ist sie noch zurück? Is she back yet? Ist das zum Verkauf? Is this on sale? Es hat nicht weh getan. It did not hurt. Es ist zu Ende. It is at an end. Es ist nieselnd. It is drizzling. Es ist ausgezeichnet. It is excellent. Es ist seine Schuld. It is his fault. Es ist nutzlos. It is of no use. Es ist meine Mutter. It is to my mom. Es ist sehr dunkel. It is very dark. Es muss getan werden. It must be done.
Es war zu spät. It was too late. John, gute Idee. John, good idea. Behalte das Wechselgeld. Keep the change. Machen Sie weniger Lärm. Make less noise. Marie, danke. Mary, thank you. Vielleicht sollten wir. Maybe we should. Mein Auto ist schmutzig. My car is dirty. Meine Finger taten weh. My fingers hurt. Mein Ehemann ist gestorben. My husband died. Mein Name ist John. My name is John. Schön dich zu sehen. Nice to see you. Nicht mehr danke. No more, thanks. Keiner wurde verletzt. No one was hurt. Nicht unbedingt. Not necessarily. Ach ja, das hast du getan. Oh yes, you did. Okay, ich gebe auf. Okay, I give up. Andererseits. On the contrary. Lass sie laut lesen. Read them aloud. Bis heute Abend. See you tonight. Sie ist ein Genie. She is a genius. Sie ist unschuldig. She is innocent. Sie ist nicht faul. She is not lazy. Sie schlüpfte aus. She slipped out. Sie hat ihn behandelt. She treated him. Sie war richtig. She was correct. Sie tanzte. She was dancing. Sie war angezogen. She was dressed. Sie war draußen. She was outside. Sie sang. She was singing. Nehme es mit nach draußen. Take it outside. Das ist richtig. That is correct. Das ist so wahr. That is so true. Das ist vor Ort. That is spot on. Das ist zu schade. That is too bad. Das sieht gut aus. That looks good. Das riecht schlecht. That smells bad. Das ist nicht fair. That's not fair. Das ist zu viel. That's too many. Das ist zu viel. That's too much.
Das Baby schläft. The baby sleeps. Der Junge ist hier. The boy is here. Die Katze ist tot. The cat is dead. Das Glas brach. The glass broke. Das Pferd geht. The horse walks. Das Licht ist an. The light is on. Der Mann ist taub. The man is deaf. Die Leute sagten. The people said. Der Wind scheiterte. The wind failed. Sie haben geliebt. They have loved. Sie müssen gehen. They have to go. Sie waren vorne. They were ahead. Sie wurden geliebt. They were loved. Sie waren da. They were there. Sie werden sprechen. They will speak. Sie arbeiten super. They work great. Dieses Mädchen singt. This girl sings. Dies ist eine Wiederholung. This is a rerun. Das ist sicher. This is certain. Das ist mein Buch. This is my book. Das ist mein Zuhause. This is my home. Das ist die Katze. This is the cat. Die Jungs spielen. Those boys play. Irren ist menschlich. To err is human. Dort links abbiegen. Turn left there. Verwenden Sie richtige Wörter. Use right words. War ich nicht recht? Was not I right? Wir sind nicht faul. We are not lazy. Wir müssen gehorchen. We have to obey. Wir müssen reden. We need to talk. Wir haben uns gewagt. We ventured out. Wir wollten gehen. We wanted to go. Nun, entschuldigen Sie mich. Well, excuse me. Was hat er gesagt? What did he say? Was haben Sie gemacht? What did you do? Wie spät ist es? What time is it? Was auch immer Sie tun. Whatever you do. Wo ist er hin? Where did he go? Wo ist Lorenz? Where is Lawrence? Wo ist Zürich?
Where is Zurich? Während es heiß ist. While it is hot. Wer kann das sein? Who can be that? Wen willst du? Who do you want? Wer hat mein Buch? Who has my book? Wer ist schuld? Who is to blame? Wer lacht zuletzt? Who laughs last? Wen er getroffen hat? Whom he had met? Du gähnst. You are yawning. Ihr könnt mir helfen. You can help me. Du siehst ein Durcheinander. You look a mess. Du schuldest mir 200 Euro. You owe me $200. Du solltest haben. You should have. Deine Zeit ist auf. Your time is up. Ruf die Polizei. Call the police. Sortiere nach Kategorie. Sort by category. Es ist so heiß. It's really hot. Vor langer Zeit. A long time ago. Haltbarkeitsdatum. Expiration date. Ich mache mir auch Sorgen. I'm worried too. Es ist $17. It's $17. Ich hätte gerne ein Zimmer. I'd like a room. Ich brauche einen Arzt. I need a doctor. Wo ist ein Geldautomat? Where is an ATM? Ich war dort. I've been there. Sie ist ein Experte. She's an expert. Ist die Bank weit? Is the bank far? Kennst du sie? Do you know her? Kannst du mir helfen? Can you help me? Kannst du mir zeigen? Can you show me? Bitte hinsetzen. Please sit down. Hinter der Bank. Behind the bank. Gib mir den Stift. Give me the pen. Es ist dort drüben. It's over there. Es ist sehr windig. It's very windy. Öffne das Fenster. Open the window. Das ist ihr Buch. That's her book. Schön, dich zu treffen. Nice to meet you. Wie viele Leute? How many people? Kommen Sie herein, bitte. Come in, please.
Lass uns jetzt anfangen. Let's begin now. Und was ist das? And what's that? Das sind Bücher. Those are books. Nein, das sind sie nicht. No, they aren't. Heute ist Montag. Today is Monday. Das ist Januar. This is January. Ach, ist tot. Alas, he is dead. Uns zu viel essen. And eat too much. Und wachsen einen Bart? And grow a beard. Jeder kann das. Anyone can do it. Sind das genug? Are these enough? Sind diese Guaven? Are these guavas? Hast du Arbeit? Are you employed? Bist du jetzt frei? Are you free now? Bist du nicht gut? Are you not well? Bieten Sie ihn dorthin. Bid him go there. Aber ich liebe Pizza. But I love pizza. Kann das wahr sein? Can this be true? Kommen Sie mit uns heraus. Come out with us. Hast du gut gegessen? Did you eat well? Werde nicht sauer. Do not get angry. Erzähl keine Lügen. Do not tell lies. Schön, dich zu treffen. Glad to meet you. Geh und lauf umher. Go and run about. Haben Sie einen guten Preis? Got a good price. Groß, welcher? Great, which one? Komme gut nach Hause. Have a safe trip. Er brach sein Bein. He broke his leg. Er baute ein Haus. He built a house. Er arbeitet nicht. He does not work. Er hat seine Waffe abgefeuert. He fired his gun. Er hat es geschafft. He has succeeded. Er hat seinen Fuß verletzt. He hurt his foot. Er ist ein bisschen langsam. He is a bit slow. Er ist ein reicher Mann. He is a rich man. Er kommt jetzt. He is coming now. Es geht ihm gut. He is doing fine. Er muss müde sein. He must be tired. Er muss sie bezahlen. He must pay them.
Er spielt Cricket. He plays cricket. Er kehrte nach Hause zurück. He returned home. Er verkauft Mangos. He sells mangoes. Er verkauft Orangen. He sells oranges. Er sprach wütend. He spoke angrily. Er war ganz allein. He was all alone. Er war in Ordnung. He was all right. Er war ehrgeizig. He was ambitious. Er war im Gefängnis. He was in prison. Er war nicht da. He was not there. Er war hartnäckig. He was obstinate. Er wird geliebt werden. He will be loved. Er trug einen Turban. He wore a turban. Hier ist das Buch. Here is the book. Er kommt bald. He's coming soon. Er ist sehr berühmt. He's very famous. Hallo, das ist Jenne. Hi, this is Jane. Wie geht es den Kindern? How are the kids? Wie konntest du sein? How could you be? Wie hat er das gemacht? How did he do it? Wie hat sie genommen? How did she take? Wie ist jeder? How is everybody? Wie ist der Film? How is the movie? Wie viel kostet das? How much is this? Wie ist die Arbeit? How's work going? Ich bin freiberuflich. I am a freelance. Ich bin eine Hausfrau. I'm a housewife. Ich bin ein Ingenieur. I am an engineer. Ich werde geliebt. I'm being loved. Ich bin verrückt nach. I am crazy about. Ich gehe jetzt. I am leaving now. Ich suche nach. I am looking for. Ich plane. I am planning to. Ich bin ziemlich beschäftigt. I am rather busy. Ich stehe wirklich drauf. I'm really into. Ich bin sehr streng. I am very strict. Ich vermied es zu essen. I avoided eating. Ich habe ein Pferd gekauft. I bought a horse. Ich kaufte mir einen Schiefer. I bought a slate.
Das nenne ich das. I call that mean. Ich kann dich nicht hören. I can't hear you. Ich bekomme keine Kunst. I do not get art. Ich mag ihn nicht. I don't like him. Ich fühle mich hier sicher. I feel safe here. Ich wurde abgerissen. I got ripped off. Ich hatte einen langen Tag. I had a long day. Ich war geliebt worden. I had been loved. Ich war dort gegangen. I had gone there. Ich war beschäftigt. I have been busy. Ich habe dich geliebt. I have loved you. Ich hörte sie singen. I heard her sing. Ich wohne in London. I live in London. Ich habe ein Vermögen verloren. I lost a fortune. Ich habe den Preis verloren. I lost the prize. Ich liebe diese Show. I love this show. Ich öffnete die Schachtel. I opened the box. Ich grabe wirklich Tom. I really dig Tom. Ich sagte es ihm. I said it to him. Ich werde geliebt werden. I shall be loved. Ich werde ärgerlich sein. I shall be vexed. Ich werde dich anrufen. I shall call you. Ich werde dich treffen. I shall meet you. Ich werde nicht kommen. I shall not come. Ich war im Flugzeug. I was on a plane. Ich war auch dort. I was there, too. Ich war einmal jung. I was young once. Ich werde lieben. I will be loving. Ich werde Tom verfolgen. I will chase Tom. Ich werde selbst gehen. I will go myself. Ich werde lieben. I will have love. Ich habe geschrieben, ich liebte. I wrote, I loved. Ist der Laden geöffnet? Is the shop open? Es gehört zu mir. It belongs to me. Es hatte schlanke Beine. It had slim legs. Es ist groß genug. It is big enough. Es ist dazwischen. It is in between. Es ist nicht orange. It is not orange. Es ist auf der Oberseite. It is on the top.
Es ist immer noch gut. It is still good. Es roch schrecklich. It smelled awful. Es war ein Terrier. It was a terrier. Jana ist zu Hause. Jane is at home. Lass ihn hier sitzen. Let him sit here. Lass uns joggen. Let's go jogging. Lass uns in die Stadt gehen. Let's go to town. Lass uns Karten spielen. Let's play cards. Lass uns Karten spielen. Let's play cards. Das Leben ist nicht fair. Life is not fair. Marco arbeitet hart. Marco works hard. Maria arbeitet am meisten. Maria works most. Treffen Sie mich morgen. Meet me tomorrow. Kümmern Sie sich um die Zunge. Mind your tongue. Mama, ich bin hungrig. Mom, I am hungry. Meine Bedürfnisse sind wenige. My needs are few. Meine Schwester ist krank. My sister is ill. Sag niemals eine Lüge. Never tell a lie. Schön, dich zu treffen. Nice meeting you. Schön, dich zu treffen. Nice to meet you. Nicole fehlt. Nicole is absent. Keine Hausaufgaben mehr. No more homework. Niemand wird kommen. No one will come. Nein, ich bin ernst. No, I am serious. Beachten Sie die Adresse. Note the address. Oft hat ihm geholfen. Often helped him. Nicht aufpassen. Pay no attention. Die Leute sind lustig. People are funny. Heben Sie Ihre Hände. Raise your hands. Sende es sicher. Return it safely. Richtig, das Unrecht. Right, the wrong. Sehen Sie diese Flecken? See those stains? Bis morgen. See you tomorrow. Sie aß zu viel. She ate too much. Sie hat ihr Bestes gegeben. She did her best. Sie wusste nicht. She did not know. Sie hat sich nicht bewegt. She did not move. Sie hat sich verletzt. She hurt herself.
Sie ist schön. She is beautiful. Sie ist krank gewesen. She has been sick. Sie ist brillant. She is brilliant. Sie ist meine Mutter. She is my mother. Sie sah mich an. She looked at me. Sie sieht zierlich aus. She looks dainty. Sie schwitzte. She was sweating. Da sagst du so. Since you say so. Tut mir leid, ich bin zu spät. Sorry, I am late. Nimmt einen Regenschirm. Take an umbrella. Tanja lief schneller. Tanja ran faster. Erzähl mir davon. Tell me about it. Sag mir dein Alter. Tell me your age. Tausend Dank. Thanks a million. Das ist sicher. That is for sure. Das ist ihr Buch. That is her book. Das ist nicht gut. That is not good. Das ist furchtbar. That is terrible. Das ist zu viel. That is too much. Das sieht gut aus. That looks great. Das ist nicht richtig. That's not right. Das Buch ist offen. The book is open. Die Schachtel ist da. The box is there. Die Blase platzte. The bubble burst. Der Bus war voll. The bus was full. Der Bus hatte Verspätung. The bus was late. Die Menge hielt an. The crowd halted. Das Mädchen ist hier. The girl is here. Das Haus ist groß. The house is big. Die Nachricht ist wahr. The news is true. Der Pieper spielte. The piper played. Der Sturm ging ab. The storm abated. Der Sturm hörte auf. The storm ceased. Die Sonne kam heraus. The sun came out. Der Tee wurde gemacht. The tea was made. Der Zug fährt ab. The train leaves. Wie ich es sehe. The way I see it. Der Weg war lang. The way was long. Der Wind ist kalt. The wind is cold.